Moinsen, Dänemark. Hallo Dänemark, hallo Dänemark. Ah, ich höre dich. Hallo, hallo. Moin Juliane. Wie geht das? Ja, gut. Super. Was mag wir nu? Ja, ich hoffe doch ein Retreat im Sommer, ne? Jo, wir machen Betrieb zusammen, weil ich habe Juliane gesehen bei Instagram mit coolen Posts und habe gedacht, die muss ich anhauen. Die macht Breathwork und im Moment machen alle Breathwork und ich mache Pranayama mit Yoga und ich mache Didgeridoo-Atmung und das machen wir jetzt zusammen, ne? Das machen wir zusammen und wir hoffen, du bist auch dabei. Am 26. und 27. Juli bei uns in Dänemark. Genau. 30.08. bis 1.9., ne? Zweiter Termin. Zweiter Termin, weil einer wird nicht reichen, weil das geil wird. Genau. Also, wir hoffen, euch da zu sehen.